Wow, es wohnen so viele Leute im Embrachertal. Und heute ist der mega coole Moment, wo mit dem Mitteilungsblatt in 6500 Häuser rein die Einladungen gehen fürs Mitteilungsblatt. Da ist wirklich etwas Grosses los und es ist so ein Moment, wo könnte die Türen aufgehen zu Menschen, wo niemand von uns irgendeinen Zugang zu ihnen hat. Ich glaube, wir sollten die Gelegenheit nutzen, zum beten, dass sich Menschen einfach so anmelden. Aber ich glaube, wir sollten die Gelegenheit auch nutzen, um jemanden in unserem Umfeld auf den Alpha Life Kurs aufmerksam zu machen und ihn einladen, weil es ist so eine gute Möglichkeit, um auf eine einfache Art und Weise jemanden einzuladen, um den Glauben an Jesus Christus kennenzulernen. Und so den Glauben, wo es ewige Leben gibt, wo die Hoffnung gibt, wo es Leben in Fülle gibt, etwas, was es auf dieser Welt sonst nienets gibt. Ja, und das ist doch auch unser Wunsch, dass es mit den Menschen in unserem Umfeld nicht bachab geht. Dass sie ein Leben leben, trennt von Gott und so trennt bleiben von Gott in alle Ewigkeit, in der Finsternis bleiben, sondern dass sie das Licht von Jesus jetzt schon dürfen kennenlernen und darum auch in alle Ewigkeit dürfen gerettet sein und Gemeinschaft haben mit dem liebenden Gott. Ja, darum möchte ich dich ermutigen, frag gerade jetzt Jesus: Wen soll ich einladen zum Alpha Life? Und der Mensch, der dir jetzt in den Sinn kommt, zögere nicht, schreib ihm eine Nachricht, lüt an oder gang vorbei und lad ein zum Alpha Life Kurs. Und wenn du Widerstand spürst, dann darfst du wissen, bist du auf einem guten Weg, weil dort, wo etwas in Bewegung kommt, dort gibt es auch immer Widerstand, besonders im Reich von Gott. So wünsche ich dir Gottes Segen, viel Führung und Kraft und Mut, stark und mutig vorwärts zu gehen. Ah, da ist es ein bisschen ruhiger. Der Alpha Life Kurs ist für Teilnehmer immer auch so ein bisschen wie eine Oase im geschäftigen Alltag hinein. Und darum freue ich mich auch schon mega auf die Zeit.